Ich sah des Sommers letzte Rose stehen, Sie war, als ob sie bluten könne, rot. Da sprach ich, schaudernd im Vorübergehen, So weit im Leben ist, zu nah am Tod. Es regte sich kein Hauch am heißen Tag, Nur leise strich ein weißer Schmetterling, Doch, ob auch kaum die Luft seinen Flügelschlag bewegte, Sie empfand es und verging.